Magische Leuchtakzente im Beet, auf dem Rasen, auf der Terrasse oder rund um Ihren Teich holen Sie sich mit den Solarleuchtsteinen von Lunatec in den Garten. Strahlend schön und umweltfreundlich. Allein durch die Kraft der Sonne bringen Sie die wetterfesten LED-Steine aus Spezialkunststoff zum Leuchten. Die elf Leuchtsteine lassen sich flexibel anordnen. Zwischen den einzelnen Elementen dient je ein 50 cm langes Kabel als Verbindung. Sobald es dunkel wird, beginnen die LEDs dank integriertem Lichtsensor automatisch zu leuchten. Der halbtransparente Hartkunststoff der Steinnachbildungen bewirkt dabei eine wunderbare Lichtstreuung. Den Strom ziehen sich die Steine aus der separaten und daher flexibel platzierbaren Solarzelle. Mit dem Spieß in die Erde gesteckt, lädt dieser tagsüber den integrierten Akku auf. Bis zu 6 Stunden schimmerndes Licht für Ihre Gartenanlage. Ohne zusätzliche Kosten für Strom oder Batterien. Lassen Sie sich verzaubern und bestellen Sie gleich jetzt.